Die Frage war, wie kriege ich das Quietschen der Tür weg? Da hätte ich einen Tipp. Als erstes die Tür anheben. Dazu nutze ich das Buch. Dann, wo ist er? Ah, hier. Der Bleistift. Der funktioniert genauso gut wie ein Ölkännchen. Mit dem Bleistift einfach die Innenzagen, die quietschenden Stellen anmalen und das Quietschen ist weg. Aus meiner Sicht ganz klar Bleistift gegen Türen quietschen. Also, mein lieber Peter, Türen anmalen. Das ist genau das Richtige für das Kind immer, ne was? Was wirklich hilft, ist mein Tipp. Essigessenz. Die Säure des Essigs glättet das Eisen und was glatt ist, kann nicht mehr quietschen. Ich gebe einfach etwas Essigessenz auf den Lappen und dann mit dem gut nassen Essiglappen reibe ich das Scharnier ein. Der beste Geräuschkiller gegen Quietschen. Frau Hahn aus Nürtingen, ich grüße Sie. Ja, hallo. Ich bin so aufgeregt. Ganz ruhig. Ist ja ein alltägliches Problem, die Tür quietscht. Was machen wir dagegen? Wem glauben Sie? Wer hat einen besseren Lösungsvorschlag? Der Peter hat recht, ich glaube. Der Peter hat recht? Ja. Also wenn Sie recht haben, dass der Peter recht hat, dann kriegen Sie 250 €. Wir schauen mal hin. Ja, bitte schön. Ich danke Ihnen. Andrea, das mit dem Essig ist Quatsch. Denn die Säure im Essig entfettet. Und dann quietscht es erst recht. Mein Tipp ist richtig mit dem Bleistift. Denn im Bleistift ist Graphit drin. Und der wirkt wie ein Schmierstoff, ähnlich wie Öl, ist halt nur fest. Und wenn es mal an unzugänglichen Stellen knarrt oder quietscht, zum Beispiel am Zylinderschloss, dann einfach mit Schmirgelpapier vom Bleistift etwas abkratzen, den Staub auf dem Blatt Papier aufsammeln und dann an die Problemstelle pusten. Frau Hahn, ja. Glückwunsch. 250 € für Sie. Der Peter mit seinem Graphit hat recht. Und frohe Ostern. Endlich bin ich durch. Sehr gut. Ein vorgezogenes Ostergeschenk von uns für Sie nach Nürtingen. Haben Sie einen schönen Tag und schöne Ostern auch. Danke.